Des Mann feut euer Mund abredel, 3 Hollero, Hollerei, Tullio. Schön, dass wir euch heute da haben beim zweiten Mundartbredel Glitzerbeisel aus Glonn, der Manuel Kutan und der Ray Cipolla. Du bist eigentlich Italiener, bist du Italiener tatsächlich? Yes. Er ist ein Italiener. Schön. Also ihr schaut echt lustig aus, muss man schon sagen. Ja, vor allem, er ist halt eine richtige Kunstfigur. Du bist der Captain von einem Raumschiff, wenn ich das richtig verstanden habe. Genau, ja, das Glitzerbeisel ist entstanden eigentlich durch ein Luftschloss und die Freude am Musizieren. Der Ray und ich haben uns auf einer wunderschönen Festivität kennengelernt, bei ihm in der alten Villa. Und dann haben wir In Utting? in Glonn. Ein Glonn, die alte Villa. Genau, da hat der Ray eine alte Villa besessen und dort haben wir angefangen, völlig freizügig und ohne Maß und Ziel einfach zusammen zu musizieren und hatten so eine Freude dran, einfach was mit Zither und Schlagzeug möglich ist, also die Instrumente als Instrumente zu sehen und nicht in einem, wie man es halt sonst so kennt. Und dann war sehr schnell klar, dass da der liebe Heinz Daurer alias Enzo Colonel sich eigentlich ganz gut dazu, das konnten wir uns gut vorstellen, haben wir das ausprobiert und es war vom ersten Ton weg einfach wie ein Freudenbad, ein Hummelflug und seitdem spielen wir zusammen und können nicht aufhören. Das Wichtige vielleicht ist auch noch, dass wir aus völlig verschiedenen Musikrichtungen kommen. Ja? Also mir sieht man es nicht an, aber ich komme aus der Rock-Funk-Ecke. Manu kommt aus, wie würdest du es selber betiteln? Also die klassische, wunderschöne Volksmusik, dann aber auch Zitherkonzerte. Und da war das immer schon so eine Suche, wie kann die Zither noch klingen und was kann man mit diesem Instrument erzählen. Und ich habe alles genossen, die traditionelle Volksmusik ist ja was Wunderschönes, aber wenn man so beschaffen ist wie wir drei, ist vielleicht nicht jede Bühne für uns geeignet. Und dann haben wir jetzt nach einem Format gesucht, und suchen braucht man gar nicht mehr. Und dann so ist das Glitzerbeisel entstanden, es ist ein Raumschiff, was im Weltraum schwebt, eine völlig gemischte Besatzung und da gibt es einen Weinkeller in diesem Raumschiff und dann schalten wir eigentlich immer partout auf Autopilot und wir schweben so dahin. Dann fangen wir Funkwellen auf und geben uns den Melodien hin, weil das ist so schön. Man muss dazu sagen, auch zu den verschiedenen Richtungen, der Heinz ist ja einer der, sage ich mal, sehr arrivierten Jazz-Trompeter und Studiomusiker. Den kenne ich, glaube ich, schon 30 Jahre noch länger vom Odeon Tanzorchester, Veterinary Street Jazz Band und diese ganzen Dinge, wo er da immer mitgespielt hat und so. Und was die Süddeutsche Zeitung hat eigentlich mal über den grünen Klee gelobt und hat gemeint, das wäre also absolut humorvoll und ihr hättet so den Humor in der Musik, also ihr hättet die Fähigkeit quasi, Humor in Noten zu verpacken. So, das finde ich eigentlich ein super schönes Kompliment und da sind wir jetzt heute schon sehr gespannt, was ihr uns da bieten werdet. Gell? Aber ich bin sicher, dass das auch gut ankommen wird bei uns. Das ist gepflegte Jazzmusik, aber du kommst dann einmal, denke ich mal, ein bisschen Kracher darüber. Ja, manchmal oder? kann ich mich dann nicht zurück. Aber das Schöne an uns dreien, glaube ich, ist ja, dass wir nicht nur durch die Musik uns gefunden haben, sondern dass wir auch das Zwischenmenschliche zwischen uns. Und dadurch kann auch dieser Humor einfach entstehen, ne? Weil das kommt aus unserem Bauch raus. Dieser Humor ist nicht vorbereitet oder gespielt, sondern der kommt wirklich, der ist einfach in uns drin. Und der kommt durch die Freude, die wir haben, dass wir zusammen spielen können. Ihr seid also im weitesten Sinne dann auch irgendwo Musikclowns, oder? Also jetzt ohne das zu entwerten, sondern eben ihr versucht schon auch irgendwie, ja, wenn einmal eine gute Idee oder irgendein Witz irgendwie da ist oder so, den dann auch damit reinzubauen, oder? Darf ich das Wort Clowns streichen? Ja, also Clown im absolut nicht abwertenden Sinne, Nein, Clown ist für mich auch nichts Abwertendes, aber Clown hat immer für mich sehr viel Humoristen vielleicht. Ja, genau.
Humorist. Ich Ja, bin ihr eher- seid eher Musiker, gell? Ja, Ihr seid so das richtig ist es halt, Musiker ja. von Ding. Und euer Beisel ist mit ganz vielen verschiedenen Zimmern, oder? So stellen wir es vor. Da geht man mal dahin und mal dahin und holt sich da eine Flasche von dem und dem alten Wein und so, so in die Richtung. Und dann kommt da so ein schöner beschwingter Abend dabei raus, oder? Der so, wie ihr sagt, durch den Raum gleitet. So ist es. Also, um jetzt auf das Clowneske nochmal zu kommen, ich meine, es gab schon immer Gruppen wie die erste allgemeine Verunsicherung, wie die Tiger Lilies, die sich halt clownesker Elemente bedient haben. Und ich glaube, man kann so sagen, wir lassen uns selber die Freiheit, einfach, wenn es einem Stück zugute kommt, dann einmal in schauspielerische, clowneske Stilmittel zu greifen und einfach damit zu spielen. Es wären 3 Jünglinge beisammen, die vor einer riesigen Lego-Kiste sitzen und dann fängt man an zu basteln und dann kommt was dabei raus und so, das ist ja richtig schön und da jetzt noch ein bisschen rein und oder? Schön, da sind wir auf jeden Fall schon extrem gespannt, Genau. was wir da heute Abend von euch Und erwarten haltet dürfen. euch bitte nicht zurück. Das können wir gar nicht. In diesem Sinn freuen wir uns und es ist unsere große Ehre, dass ihr uns die Ehre gebt. Wir freuen uns und sind auch glückliche, dass wir hier spielen dürfen. Klar. Ist eine Ehre, genauso für uns. Danke. Alles gut. Dies man voit euer Mund abredel, 3 Haller